Willkommen zurück bei Drake's Deception. Ja, das war ein toller Absturz hier in der Wüste. Jetzt müssen wir erstmal gucken, wie wir hier vorankommen. Ja, wir brauchen was. Wasser, auf jeden Fall Wasser. Wir steigen direkt wieder ein und alles wird hell. Na, Kanone, kann man mal gebrochen. Na toll, stehen wir da. Geiles Bild, ein geiles Bild. Oh oh, das ist ein weiter Weg. Großartig. Dann mal los. Ach du Scheiße. Wir sind ja mitten im Nirgendwo. Mitten im Nirgendwo latschen wir hier durch den Sand. Ernsthaft? Sorry. So was riecht mich ja auf. Aber das soll uns jetzt egal sein. Wir sind hier am spielen. Ich komme nicht weiter. Wo muss ich lang gehen? Da. Jetzt gehen wir den Weg zurück oder was? Bist du doof? Können wir nicht runterrutschen? Ne, da können wir nicht langen, also müssen wir da langen. Okay. Oh nein. Wir gehen einfach mal hier so voran. Oh, was haben wir denn da? Oh, da haben wir da was. Da ist doch was. Ein Brunnen. Oh Gott sei Dank. Okay. Nur her damit. Oh, schön hier. Wasser. Aber wieso? Egal ob kalt oder warm. Mist. Verdammt. Oh, Mist. Und nun? Das muss ein Scherz sein. In welche Richtung müssen wir weiter? Warte mal, von da sind hier... Wo sind unsere Spuren? Von da? Also müssen wir weiter in die Richtung. Oh, da können wir da runter. Ne, was ist das? Nichts. Mist. Was ist da hinten? Das ist nur Wind, ne? In der Wüste abgestürzt. Okay. Wo bist du, Sally? Wo bist du? Komm schon, Nate. Okay, da. Da ist Orion. Da ist der große Wagen. Mist. Ich hätte zur Navy gehen sollen. Ja. Also. Da. Da. Oh. Oh Gott, wir irren hier durch die... ...durch die Wüste. Oh nein, das ist eine Fata Morgana. Das flimmert. Was zum Teufel ist das? Obwohl, es wirft Schatten. immer weiter. Immer weiter. Welche Wurzeln klammern hier? Ähm. Welche Äste wachsen aus dem steinernen Abfall? Das ist eine Fata Morgana. Moment mal. Menschensohn, du weißt es nicht, er rätst es nicht. Oh nein, ich bin im Kreis gelaufen. Moment ist das. Denn du kennst nur Bruchstücke von Bildern. Der Brunnen. Wo die Sonne strahlt und der tote Baum keinen Schutz spendet. Die Grille keine Erlösung und der trockene Stein kein Rauschen des Wassers. Verdammt, ich laufe hier im Kreis. Mist! Verdammt, Nate. Scheißdreck, Scheißdreck, Scheißdreck. Hm. Oh Mann. Toll. Wir gehen jetzt zugrunde. Und jetzt kriechen wir schon. Dacht schon. Oh je. Nur dieser rote Felsen bietet Schatten. Komm in den Schatten unter dem roten Felsen. Der ist doch auch nicht echt. Noch? Und ich zeige dir etwas anderes als den Schatten, der dir des Morgens folgt oder der sich abends erhebt, um dich zu begrüßen. Ich zeige dir Furcht in einer Hand voll Staub. Oh oh. Nicht gut. Gar nicht gut. Genau, beweg dich nachts. Aber jetzt kommt noch Sturm auf. Ach du Scheiße. Ich weiß nicht. Ach du prost. Ich hab mir gedacht, mg auch mal besser. Ich hab mir gedacht. Oh je. Vorbei. Game over. Wach auf. Hilf mir. Komm schon, los deine Hand. Hm. Hilf mir. Ich habe dich immer gesucht. Ich habe dich gesucht. Keine Ahnung, wie lange ich schon hier bin. Glaube ich. Sari? Sari? Halluzination. Durst. Scheiße. Okay. Ich schlafe das. Ich schlafe das. Das ist voll bitter, wenn du in der Wüste bist, ne? Oh. Stell ich mir schlimm vor. Sari? Sari? Ist der Wagen echt? Es war ein Glück. Es ist dein Dorf. Ich halte das nicht für ein echtes Dorf. Warum sollten hier ein echtes Dorf sein? Da mitten in der Wüste, im Nichts, im Nirgendwo. Außer es ist die Stadt, die wir suchen. Eher nicht. Nee, wir sind so am Arsch. Wir sind so am Arsch. Hä? Nein. Ach, Mist. Geist erstelle. Toll, da ist ein Schatz. Der nützt mir ja voll was. Und wenn er da so aufdringlich blinkt, ne, dann nehmen wir ihn doch mit. Komm ich nicht durch, ist ein anderer Weg. Vielleicht hier lang. Komm da, mach da alles kaputt. Oh, Nathan, was ist mit dir? Das hat noch gefehlt. Sehr gut, der hat beruhigt. Okay. Verdammt. Verdammt, ausgetrocknet. Hier muss irgendwo Wasser sein. Sonst geh ich hier kaputt. Gott sei Dank. Mist. Nicht trinkbar. Oh nein. Wie kommen wir jetzt wieder hoch? Verdammt. Okay, nicht aufgeben. Nein, wir geben nicht auf. Wir geben niemals auf. Jetzt geh doch da durch. Oder kletter einfach hier hoch. So viel Kraft haben wir nämlich noch. So viel Kraft haben wir nämlich noch. Scheiße, das krieg ich echt Durst. Oh. Hallo. Hey. Oh, Scheiße. Das ist Drake. Oh nein. Auch das noch. Ich brauche ne Knarre. Ah, wir haben noch ne Knarre. Scheiße. Verdammt. Verdammt. Oh nein. Das waren mal einen Steiger hier. Alter, ich hab dich nicht gemacht. Nein, nein, nein! Wo? Wo? Die waren irgendwo an der Knarre Lass mich in Ruhe Wo sind die? Wo sind Marlos Männer? Können Sie mich verarschen? Wo sind die? Ich muss weg. Ich muss erst mal weg. Sorry. Ich muss erst mal weg. Ich muss erst mal weg. Ich muss erst mal weg. Verdammte Untat! Wieso seid ihr eigentlich plötzlich hinter mir? Wir Blöden! Ich guck's! Verdammte, ist jetzt unten fest! Toll, hab ich nen Schatz. Super, kauf den Keks. Wie komm ich hier wieder raus? Ich komm hier wieder raus. Ah. Ne. Ne. Alter. Hä? Ja. Ja. Geklappt. So. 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 Du musst es irgendwo rausgehen. Blöder! Achschkopf. Mann. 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 So, jetzt aber vor... Uaaaaaah! Echt? So sehe ich das nämlich auch. Es wird langsam lächerlich, Freunde. Oh, ich habe genug... Oh, nein, nein, nein! Alter. Ich brauche mich doch echt verarschen, oder? Oh, ja. Oh, ja. Oh, Mist. Alter, was hier ist für wieder was los? Ey, meine Güte. Er versteckt sich! Treibt ihn raus! Mir reicht's gleich, ne? Oh. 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 Wo seid ihr? Ihr kleinen Hormonstörungen, ey. Na komm schon. Komm raus. Oh, das Schild wär gut. Oh, Raketenwerfer. Warum brauch ich einen Raketenwerfer? Ich will keinen Raketenwerfer brauchen. Ah, ne, ich behalte über die Schrotkante. Oh, hier sind Schnellfeuergewehre. So, das ist besser. Oh. So. Halten wir uns doch ganz gut. Haben wir uns doch ganz gut gehalten. Alter. Äh. Geht's da nicht weiter? Ähm. Verstehe, okay. Jetzt passiert was. Buh. Buh. Buh, buh, buh. So weit, so gut. Da könnte ich lang. Geht's da irgendwo hin? Äh, ne? Wenn ich da jetzt runterspringe, ist natürlich die Kacke wieder am Dampfen. Okay, hoffentlich der Letzte. Als hätt ich's gewusst. Jetzt weiß ich, warum ich den Raketenwerfer mitnehmen hätte sollen. Okay, jetzt geht's. Okay, okay. Alter, ihr wollt mich doch echt alle verarschen, oder? Alter, ernsthaft? Alter, ihr wollt mich doch alle verarschen, oder? Alter, ihr wollt mich doch alle verarschen, oder? Okay, ich hab's, ich hab's, ich hab's. Ich hab's, ich hab's. Ich hab's, ich hab's. Verdammt! Oh, da ist er! Oh! Juna, die scheißen. Der fluchte Kacka. Ich bin der Kacka-Arsch. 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 Ich bin der Kacka-Arsch.